Die Gitarrenbegleitung für das Weihnachtslied, es wird schon gleich dumper, geht ruckzuck. Bis auf eine kleine Ausnahme geht es immer gleich dahin. In der Greifhand, Ringfinger, sechste Seite, dritter Bund. Rechts, Daumen, sechste Seite, Zeige und Mittelfinger, dritte und zweite Seite gleichzeitig und Daumen, vierte Seite. Das wiederholt sich die ganze Zeit. Beim ersten Wort des Liedes, bei Es, begleitest du noch nicht, sondern erst beim nächsten Wort startest du mit deiner Begleitung. Es wird schon gleich dumper. So machst du das jetzt bis zur Stelle, will singen ein Liedl. Bei dieser Stelle zupfst du zweimal mit Zeige und Mittelfinger. Dann kommt die vierte Liedlerseite, die du sofort anschlägst. Und dann greifst du Zeigefinger, erster Bund, zweite Seite, Mittelfinger, zweiter Bund, dritte Seite und schlägst die oberen zwei zweimal an. Will singen, a Liedling, dem Liebling, dem Klon. Hier nur einmal. Dann geht die Begleitung gleich weiter wie ganz am Anfang. Aber was nun, wenn dir das gesamte Lied zu tief zu singen ist? Dann gibst du einen Kapotaster auf deine Gitarre und die gesamte Gitarre klingt höher. Es wird schon gleich dumper, es wird schon gleich nacht. Drum komm ich zu dir her, mein Heiland aufd fort. Ausnahme. Will singen, a Liedl, dem Liebling, dem Klon. Und wieder wie am Anfang. Gutes gelingen mit der Begleitung dieses Liedes. Und wenn du Lust auf mehr Weihnachtslieder hast, dann geh auf meine Seite und hol dir den Weihnachtslieder-Adventskalender. Ich wünsche dir eine schöne, besinnliche Weihnachtszeit mit wundervollen Klängen deiner Gitarre.